Warte, lass mich kurz Bilder wieder machen. Ja, das ist mir normal. So wird es stark. So viel zum Thema, das brennt nicht, gell, Sim? Brennt nicht! Brennt nicht! Schön. Spieß war da gehört der Spieß. Oder? Bist du aber das ist Hase, oder? Sim am Spieß. Das muss man im Winter machen, bei Minusgrade. Hey. Ja, im Winter ist es besser. Ah, halt. Kleine Indianer. Ein dicker, fetter Plauder.